Himmel, Herrgott. Ist das ein Scheiß. Boah, kein WLAN. Jetzt ist es kurz. Mei, oh mei, ist da dies was. Magst du einen Tisch frei? Brotzeit kommt. Achtung! Mensch, jetzt pass halt einmal ein bisschen auf. Schützt mir vielleicht nur das Bier über den Computer, ha? Was heißt, da pass einmal ein bisschen auf? Ha? Ich brich mir fast das Knack und ihm ist sein Computer wichtiger. Geht's noch, oder was? Und wenn's das deppert, die WLAN-Kabel nicht direkt da am Wohnzimmer entlang gespannt hättest, dann war ich auch nicht drüber gefallen. Es gibt kein WLAN-Kabel. Ach so, über was bin ich dann drüber gestolpert? Übers LAN-Kabel. Sag ich doch. Ui, was schaust denn du da? Nix. Was heißt da nix? Ich hab's doch gesehen. Ballonfahrt über die Alpen. Mei, ist das schön. Buchst du da was? Ja, geh, du gönnst dann aber auch überhaupt keine Überraschung. Das wollte ich dir eigentlich zum Hochzeitstag schenken. Woher weißt jetzt du, was ich mir wünsch? Ich hab da nie drüber geredet, weil ich alle gemeint hab, du meinst, das ist ein Schmarrn. Ja, mei, ich bin halt ein aufmerksamer Ehemann. Sowas ließ ich meiner Frau doch von die Augen ab. Geh, jetzt aber raus mit der Wahrheit. Ja, gut. Im Internet kannst du ja heutzutage gar nichts mehr verheimlichen. Und wenn du schon wochenlang immer wieder nach Ballonfahrt suchst, dann kriege ich doch ständig die Werbung auf meinem Laptop. Wir nutzen doch denselben Zugang. Also ich sag dir was, das Internet ist schon so ausgefuchst, da wird ja schon gleich gar nichts mehr an Zufall überlassen. Gell? Ach so, Jetzt weiß ich auch, warum mir auf meinem Gerät ständig die Schmuddelseiten angezeigt werden. Oh, ja, also dann gibt's natürlich auch noch einen Haufen Spam, gell? Da kann man wiederum gar nichts machen. Spam. Alles klar. Hauptsache, ich krieg meine Ballonfahrt. So. Und da noch eine schöne Vasen. Jetzt da. Schauen wir mal. Ja, genau so. Passt perfekt. Au! Ja, boah, ja, sag einmal, was ist denn da los? Machst du einen Frühjahrsputz oder was? Ja, ich freu mich auch, dass du wieder daheim bist. Ja, grüß dich. Ja. Jetzt sag halt, was werden das, wenn's fertig ist? Das ist fertig. Feng Shui. Ach, gib du wieder. Was heißt ich wieder? Nicht ich wieder. Ich schau, dass es uns so gemütlich wie möglich macht daheim und stell alles nach Feng Shui um, damit die Energie besser fließen kann. Ja, Fliesen bis zur Tischkanten. Ja, das ist jetzt am Anfang. Aber in ein paar Tagen hast du dich dran gewohnt. Dann hast du die höchste Freude dran, glaub mir's. Meinst Ja. Frage, wir sollen von der Couch aus Fernseh schauen können, wenn die Glotze da steht? Überhaupt nicht, weil du sauber zu viel Schmarrn sowieso anschaust. Du sollst einmal was Vernünftiges lesen, das ist gescheiter. Ja, so wie du mit deinem Feng Sing Sang. Feng Shui. Ach, ist mir doch wurscht, wie das heißt. So. Also, So, das ist seit 30 Jahren die ideale Kombination. Der Fernseher da vorn, der Tisch in der Mitte und die Couch an der Wand. Das nenne ich Einrichtungslehre. aber doch nicht Feng Shui. Nein, da brauche ich kein Feng Shui. Da gelangt man Volksshui. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönramm.